Wir machen miteinander Gottesdienst, wir feiern miteinander. Und zum Einstieg in die neue Predigtserie gibt es auch da noch einen kurzen Videoclip. Die Dschihadisten werden beschuldigt. Ein US-Passagierflugzeug stürzt auf einen der Türme. Diese Bilder werden in Die Berliner Mauer, Symbol des Kalten Krieges. Das Schlusskapitel des Krieges. Die letzten Amerikaner flüchten aus Saigon, was vielen Vietnamesen verwehrt bleibt. Vor den Toren der Botschaft drängen sich die Verzweifelten. Schon in den frühen 50er Jahren erreicht die Wirtschaft der Bundesrepublik zweistellige Wachstumsraten. Auch dank Hilfe von außen. Der Jumbojet, momentan das größte Passagierflugzeug der Welt, ist glücklich in Zürich-Kloten gelandet. Kleine Pille, große Wirkung. 1961 kommt in Deutschland ein Präparat mit dem Namen Anovlar auf den Markt, was so viel bedeutet wie kein Eisprung. Woodstock, das Festival hat unsere Musikgeschichte geprägt und verändert. Die Strahlkraft ging aber weit darüber hinaus. Jugendkultur, Politik, aus all dem ist Woodstock nicht mehr wegzudenken. We're in a space race today, just as we were in the 1960s. As one small step for man, one giant leap for mankind. Abraham war der Vater von Isaak. Auf Isaak folgten in direkter Linie Jakob, der Vater von Juda und seinen Brüdern Juda und Perez. Perez und Serach waren die Söhne Tamars. Der Sohn von Perez hieß Hezron und auf ihn folgten Ram, Aminadab, Naschon, Salmon, Boas, der Sohn von Rahab, Obed, der Sohn von Ruth, Isai und schließlich König David. Von König David stammte Salomo ab, der Sohn von Urias Frau. Auf ihn folgten in direkter Linie Rehabeam, Abia, Asa, Josaphat, Joram, Usia, Jotam, Ahas, Hiskia, Manasse, Amon, Josia sowie Joachim und seine Brüder. Und so weiter und so fort. Ist dir auch schon mal gegangen, so beim Lesen von der Bibel, dass du gedacht hast, was ist eigentlich mit Gott los? Dass es ihm so wichtig war, dass er seitenlang Abstammungsregister irgendwo aufschreiben lassen hat. Und in der Jahresbibel, ich bin ganz ehrlich, sind das einmal die Kapitel beim Durchlesen, wo dann eher so ein bisschen schneller darüber hinweggeflogen worden ist. Eine endlose Aufzählung, ein Name nach dem anderen. Offensichtlich sind für Gott eben nicht nur einzelne Menschen wichtig und Beziehung zu einzelnen Menschen, sondern auch Generationen und Abstammungslinien. Wenn Gott über die Menschen nachdenkt oder die Menschen anschaut, dann denkt er einerseits an den Einzelnen, wo er jedes einzelne Haar von jedem einzelnen Menschen kennt und zählt hat. Und andererseits denkt er über Tausende von Generationen. Und vielleicht ist es darum, dass sich Gott im Alten Testament am Mose auch als ein Gott der Generationen vorstellt. Wir können nämlich lesen, dass es heisst, dort, als Mose aber näher herantrat, um genau hinzuschauen, das war bei dem Dornbusch, der gebrannt hat, hörte er die Stimme des Herrn. Ich bin der Gott deiner Vorfahren, der Gott Abrahams, Isaaks und Jakobs. An vielen Stellen in der Bibel, auch im Alten Testament und im Neuen Testament, wird betont, dass Gott ein Gott der Generationen ist. Es wird betont in diesen Abstammungslinien. Es wird betont in diesen Psalmen, die besingen, dass eine Generation der nächsten Generation von dem erzählt. Es wird betont auch, zum Beispiel in dem Gesetzestext, was heisst, dass das Segen von Gott oder die Treue von Gott über Tausende von Generationen lange tut. Gott sieht also gleichzeitig beides. Und mit dieser Serie Generations, die wir heute drin startet, möchten wir den Gott der Generationen kennenlernen. Das Ziel ist, dass wir Gottes Wirken in und durch die Generationen entdecken. Dass wir die Unterschiedlichkeit der Generationen auch in unserer Kirche feiern miteinander. Dass wir die Eigenheiten von diesen einzelnen Generationen kennenlernen können, auf ihre Herausforderungen und auf ihre Stärken schauen, auf Kosten und auf Gewinn, wo die einzelnen Generationen gerade auch in die Kirche drin hineinbringen können, sagen, ein Teil davon sein. Und natürlich, dass wir mit Blick auf die Ergänzung von diesen verschiedenen Generationen unsere Vision von dieser Stadt auf dem Berg im Blick behalten und sagen, gemeinsam gehen wir vorwärts. Gemeinsam als unterschiedliche Menschen, die unterschiedliche Stärken haben, ergänzen wir uns in dem grossen Ziel, dass Menschen Gott begegnen können und ihr Leben zum Blühen kommt.
Soziologen gemeinsam mit Marketing-Spezialisten haben sich in den letzten Jahren viel Zeit genommen, um herauszufinden, wie die verschiedenen Generationen ticken. Und es gibt darum so eine Generationenübersicht, die sich Customer Generations nennt. Jetzt, wenn wir über Generationen reden, dann müssen wir uns überlegen, es gibt eigentlich zwei Bedeutungsvarianten oder Bedeutungsarten, wie man Generationen verstehen kann. Einerseits, wie wir ganz am Anfang von dieser Predigt gehört haben, ist es eine Abfolge von Nachkommen, von Verwandtschaftsbezeichnungen. Also wenn wir von Generationen reden, reden wir vom Großvater, vom Vater, vom Sohn oder der Mutter, von der Tochter, also Abstammungslinie. Die muss jetzt nicht zwingend unbedingt etwas mit dem Alter gemein haben, weil es kann nämlich tatsächlich sein, einige von euch kennen das vielleicht aus eigener Erfahrung, dass die Tanten und Nichten gleich alt sind. Also zwei Personen von zwei unterschiedlichen Generationen, wenn nämlich eine Familie viel Kinder hat und die vielleicht dann früher wieder Kinder bekommen haben, dass die eigentlich relativ gleich alt sind. Also Generationen im Sinn von Abstammungslinie von einer Familie. Die andere Art von Generationeneinteilung ist eben mehr die von diesen Customer Generations, wo man sagt, es gibt Menschen, die in einem ähnlichen Zeitfenster geboren worden sind. Die Menschen haben eine Gesellschaft erlebt und prägende Ereignisse von der Weltgeschichte gemeinsam erlebt, die Auswirkungen haben auch auf ihre Weltsicht, auf ihr Verhalten, auf die Art und Weise, wie sie eben ticken und natürlich für die Marketing-Spezialisten auch auf die Art und Weise, wie sie auf Sachen ansprechen, also wie man sie für eine Idee oder für ein Produkt gewinnen kann. Und so haben sie also versucht herauszufinden, was für Generationen gibt es denn in unserer heutigen Gesellschaft? Wie ticken die? Für was sind die geprägt worden? Und wie kann man die erreichen mit dem, was wir eben das möchten? Jetzt, was mir mega wichtig ist, wenn man so ein Modell präsentiert, dann gibt es einerseits Dutzende Varianten, nur schon, wenn man sich informiert. Also da gibt es Unterschiede zwischen den Ländern, zum Beispiel Amerika und Deutschland, ein bisschen andere Ausprägungen. Dann gibt es natürlich derartige, die dann die Jahreszahlen ein bisschen mehr so und ein bisschen mehr so tun. Und die Gefahr kommt schnell auf, dass man das Gefühl hat, da werde ich jetzt schubladisiert, oder? Ihr kennt das vielleicht von Persönlichkeitstests oder von anderen Modellen, wo man versucht, an Menschen anzuheben. Und wir müssen uns alle bewusst sein, jedes Modell hat seine Grenzen und keins wird der Vielfalt von uns Menschen wirklich gerecht. Also wenn wir jetzt anfangen, um einzelne Jahre streiten oder um Bezeichnungen streiten, ich glaube, dann verpassen wir den Sinn und Zweck von dieser ganzen Sache. Das Ziel von diesen Customer Generations ist, Menschen ein bisschen besser zu verstehen und vielleicht Sachen, die wir erleben in unserem Leben, zu benennen mit einem Begriff. In der Suche und in der Erwartung, dass Verständnis wächst und schlussendlich das gemeinsame Miteinander aus dem heraus auch wieder gestärkt wird. Also das Ziel von diesen Customer Generations ist nicht, euch in eine Schublade hineinzustecken, sondern Verständnis zu wecken füreinander. Und zu sagen, es kann wirklich sein, dass Menschen, die 50 Jahre vor mir geboren sind, die Welt, den Glauben und Gott ein bisschen durch einen anderen Blickwinkel betrachten als ich. Und das ist nichts Schlechtes und nichts Falsches. Und je besser, dass ich verstehe, wie sie ticken und was für sie wichtig ist, und je besser sie verstehen, wie ich ticke und was für mich wichtig ist, desto besser können wir gemeinsam miteinander das grosse Ziel, das Gott mit unserem Leben hat, verfolgen. Dass Menschen eben Gott begegnen können und ihr Leben zum Blühen kommt. Darum gumpen wir doch gerade drin rein, in so eine Übersicht von diesen verschiedenen Generationen. Wir haben uns entschieden, Anfang vom letzten Jahrhundert anzufangen bei den sogenannten Traditionals. Das sind Leute, die zwischen 1900 und 1945 geboren worden sind. Und wir haben da für jede Generation so ein Abspielgerät, symbolisch, das für sie eine Bezeichnung ist. Wir haben dann die Boomers, über die werden wir heute noch viel, viel mehr hören. Die erste Generation, ich sage, die sehr breit da drin auch vertreten ist bei uns. Natürlich haben wir aus allen anderen Generationen auch Leute in unserer Kirche und in diesen Gottesdiensten. Die Boomers sind geboren zwischen 1946 und 1964. Wir haben da so einen Kassettenrekorder. Ich finde aber eigentlich das treffendere Medium, wie wir nachher werden sehen, wäre eigentlich der Fernseher, der für diese Generation revolutionär war. Plötzlich mit Bild und Ton verbunden mit der ganzen Welt. Dann die Generation X, die Leute zwischen 1965 und 1980 geboren worden sind. Dort ist Musik erstmal mobil geworden, sagt auch die Walkman-Generation. Viele erinnern sich noch an den Moment, wo man dann endlich die Musik mitnehmen konnte, überall, wo man angegangen ist. Einmal so lange, bis entweder die Batterien leer waren oder das blöde Bändchen sich irgendwo verhaspelt hat. Ihr wisst, von was ich rede. Generation Y.
Die rund zwischen 1980 und 2000 geborene Generation, wo sicher dann die Generation war, die als erste so aufgewachsen ist oder mit aufgewachsen ist mit dem ganzen Internet, mit der Vernetzung über die ganze Welt. Ich erinnere mich noch an den lustigen Sound, was das Modem amigs gemacht hat, wenn man es eingesteckt hat. Und so, ihr wisst, was ich meine. Und da musste etwa eine halbe Stunde warten. Also zuerst mal, bis ich es eingewählt hat und nachher für jedes Mal, wenn du etwas suchen willst. Aber es war faszinierend und spannend gewesen. Und die Generation Z, die ab 2000 Geborenen, die wissen gar nicht, von was wir schwätzen. Die sind aufgewachsen mit mobilem Internet, mit Social Media. Die denken sich so ein bisschen, um was geht es da eigentlich? Wie gesagt, es geht nicht um einzelne Jahreszahlen, es geht nicht um einzelne Sachen, aber es hilft einem so ein bisschen zu verstehen, es stimmt. Die Welt hat sich enorm entwickelt in den letzten Jahren. Heute, wie gesagt, legen wir einen Fokus auf die sogenannten Boomers. Die heißen darum Baby-Boomers, weil sie in einen speziellen Zeitabschnitt hineingekommen sind. Und zwar ist das die Zeit einerseits vom Babyboom gewesen, wo nach dem Krieg, und das ist eben der zweite Boom, dann auch ein wirtschaftlicher Boom war. Also es war ein enormer Aufschwung gewesen. Oder der Weltkrieg, vor allem der Zweite Weltkrieg, Erster und Zweiter Weltkrieg, haben natürlich die ersten paar Jahrzehnte von dem letzten Jahrhundert extrem geprägt gehabt. Viele Leute mussten den Gürtel enger schnallen. Es war an vielen Orten schwierig gewesen. Und der Aufschwung von der Industrialisierung ist eigentlich hart abgebremst worden, weil es eben politische Schwierigkeiten gegeben hat. Und die Boomers sind also in eine Zeit hineingekommen vom Wiederaufbau. In eine Zeit hineingekommen, wo plötzlich eben viele Leute wieder da sind, wo man plötzlich wieder Aufschwung erlebt hat. Ein Aufschnaufen. Und sie sind darum eine Generation gewesen, die auch wirtschaftlich gesehen vieles Neues entdecken können. Es hat so ein bisschen Eigenheiten gegeben, dass es eine Generation war, die es sich gelohnt hat, hart zu arbeiten. Das war das Motto von denen, wer ein Ziel vor Augen hat, wer einen Traum vor Augen hat, wer sich Mühe gibt, der kann etwas erreichen in seinem Leben hinein. Vielleicht könnte man es auch mit dem sogenannten American Dream vom Tellerwäscher zum Millionär beschreiben, wo man sagt, der Aufschwung, der geheissen hat, wenn du etwas anpackst, wenn du Mühe gibst, wenn du dich investierst, dann wächst etwas, dann kann etwas gehen. Viele Leute haben Selbstständigkeit entdeckt, haben gemerkt, hey, man kann da etwas tun, ein Unternehmertum, das gewachsen ist. Und natürlich, und das wissen wir alle auch, hat der Aufschwung aber auch seine Schattenseiten gehabt. Es hat einige gegeben, wo die Arbeit so wichtig geworden ist in ihrem Leben, dass man sie als Workaholics dann bezeichnen könnte. Ein Phänomen in dieser Generation, dass Leute so viel gearbeitet haben, sich so viel investiert haben, überall an allen Orten, dass sie das Zuhause oder ihr eigenes Wohlbefinden stark vernachlässigt haben. Das prägende Ereignis von dieser Generation, es sind einige gewesen, aber ich würde sagen, auch so ein bisschen bezeichnend die Mondlandung. Ein kleiner Schritt für mich, ein grosser Schritt für die Menschheit, wie das hier geheissen hat. Es ist aber auch ein Zeichen für alles ist möglich. Alles ist möglich. Der Aufschwung hat so viel geführt, dass man sogar weg von dieser Welt da ins Weltall rein und das zu erkunden. Und es hat einen richtigen Wettstreit gegeben zwischen den Nationen, wer zuerst an diesem Punkt drin ist. Das Medium sehen wir da drin, der Fernseher, der enorm die Welt geöffnet hat, für die Menschen einen neuen Zugang gegeben hat. Und einem Glauben hat es da ein paar Sachen gegeben. Natürlich trifft es nicht für alle gleich zu, aber ich denke, viele mögen sich noch an die grosse Evangelisation oder an Zeltevangelisationen erinnern. Wenn ich jetzt Wilhelm Pals sage, dann werden ein paar wehmütig zurückdenken an ihre Erlebnisse, die sie hatten. Oder so das Büchlein «Jesus, unser Schicksal» von Wilhelm Busch, also nicht der Max und Moritz geschrieben hat, der gleich heisst, aber ein anderes Büchlein geschrieben hat, das enorm prägend war für die Generation. Und es dunkelt mir, es war auch so eine Generation, wo der Glaube internationaler geworden ist. Man hat plötzlich mehr Einfluss von anderen Ländern gehabt. Da bei uns, das Reisen ist einfacher geworden, die Kommunikation ist einfacher geworden. Und später sind dann auch die grossen Evangelisten und Fernsehprediger von Amerika da bekannt worden. Billy Graham, Robert Schuller oder andere, wo man dann da plötzlich gekannt hat. Zusammenfassend habe ich mir überlegt, was gibt es für Stärken oder für Herausforderungen von diesen Boomer. Ich glaube, Stärken sind christliche Tugenden. Es sind Menschen, die enorm engagiert sind, die zielorientiert sind, Menschen, die fleissig sind und Menschen, die treu sind. Also enorm viele gute Eigenschaften, die in dieser Generation als eben erstrebenswert gegolten haben.
Und ich glaube, das auch für unsere Kirche. Das sind Menschen, die mitgeholfen haben, da in dieser Kirche, in den ganzen Aufschwung, der war, mitzugestalten. Leute, die sich investiert haben, die verzichtet haben auf ihr eigenes. Vielleicht jetzt auch, wenn man so einen Hauskauf sich überlegt, oder? Das sind Leute, die sich oftmals das noch abgespart haben, von den Fingern abgespart haben und wo dann später mal oder heutzutage, dass sie erarbeitet haben, nachkommende Generationen vererben können. Also Leute, die sich investiert haben. Auf der anderen Seite sind es eben auch Erfahrungen und Errungenschaften. Also Leute, die enorm viel schon erlebt haben, die durch vieles schon durchgegangen sind und die einiges erreicht haben. Das, was wir da sind, das, was wir da erleben dürfen, das ist ein Erbe von diesen Leuten, die sich investiert haben, da drin hineingegeben haben, Schlachten geschlagen haben, Sieg errungen haben, manchmal durchgekämpft und durchgehebt haben. Und gerade wenn wir von der Geschichte von Johannes hören, von Johannes Wirth oder von anderen Leuten von unserer Kirche, die Kirche stark geprägt haben, dann hören wir von diesen Schlachten auch, die sie gekämpft haben, die ein Fundament sind oder ein Dach sind, wo wir können wieder darauf aufbauen können. Nachfolgende Generationen, die dürfen profitieren von all dem vielen Guten, die diese Menschen mitbringen, an Lebenserfahrung, an Glaubenserfahrung und an effektiv erreichten Aufbrüchen und Entwicklungen hier in unserer Kirche. Sie sind aber auch konfrontiert mit grossen Herausforderungen. Und eins will ich an so einem Phänomen aufhängen, das die Boomers vielleicht gar nicht so mitbekommen haben, aber es ist sehr bekannt, vor allem 2019. Es nennt sich Okay Boomer. Und das ist so ein Ausdruck, den die jüngeren Leute gebraucht haben, um ihr Missgefallen gegenüber dem Auftreten und dem Image von diesen Boomer zu beschreiben. Es ist so ein bisschen ein salopper Ausspruch, wo man sagt, okay Boomer, red du nur, sag du nur. Die Leute aus dieser Generation werden oftmals von Jüngeren als engstirnig, als veraltet oder eben rückständig, als negativ abwertend oder herablassend empfunden. Sie wirken dann in allem ihnen überheblich, unbelehrbar und hart. Und so hat eigentlich das ein Phänomen zutage gerufen, dass die jungen Leute, die Leute aus dieser Boomer-Generation, vor allem die Männer aus dieser Generation, verantwortlich machen für all die grossen Herausforderungen und Probleme, die man heute zu bekämpfen hat. Das ist einerseits dann eben der alte weisse Mann, der verantwortlich ist für den Sexismus. Einerseits in Form von dieser MeToo-Debatte, andererseits, wie wir in den letzten Tagen wieder aktuell auch gehört haben, für die Ungerechtigkeit, zum Beispiel im Berufsalltag, dass Frauen immer noch 20% weniger verdienen als Männer bis zum heutigen Tag. Es wird diesen Leuten zugeschrieben, dass man sagt, okay Boomer, der alte weisse Mann ist verantwortlich für das. Das Gleiche auch dann Klimakatastrophen, die Fridays for Future, wo man sagt, die Leute klauen uns unsere Zukunft, sie berauben uns den natürlichen Ressourcen, die die nachfolgenden Generationen werden brauchen. Oder auch im Rassismus drin, Black Lives Matter, was heisst, es sind die Leute, die verantwortlich sind für die Spaltung in der Gesellschaft drin. Das Phänomen Okay Boomer, das beschäftigt Menschen aus dieser Generation mit vielen Erfahrungen, mit viel Errungenschaft, die sich eigentlich haben, aber einem gewissen Missgefallen gegenüber gesehen von nachfolgenden Generationen. Und natürlich betrifft das nur die Gesellschaft, nicht nur allgemein, sondern auch uns als Kirche. In unserer Vision in der Stadt auf dem Berg sein, ist auch die Frage für die Generation, wo ist ihren Platz? Wo kann sie mithelfen? Und ich glaube, dass die Stärken und die Herausforderungen, die wir da sehen, auch die Themen sind, auch in unseren Kirchen, wie die Leute effektiv Teil davon sein können. Wie ich gesagt habe, sind sie verantwortlich für den grossen Aufschwung. Sie haben sich mit engagiert über Jahrzehnte hinweg. Oftmals unter persönlichem Einsatz, mit Verzicht, mit viel Herzblut, mit viel Leidenschaft. Und jetzt merken sie aber gleichzeitig auch, dass sich die Kirche weiterentwickelt und sie stellen sich die grosse Frage, wo ist mein Platz? Wo ist mein Platz? Vielleicht gerade dann besonders, wenn ich in meiner Rolle eine Veränderung erlebe jetzt. Oder vielleicht haben sie in einer Position, in einer Verantwortungsstufe lang mithelfen und merken jetzt an, da stoßen neue Leute nach, wo neue Plätze besetzt werden. Es gibt vielleicht Wechsel und Rostschaden. Und vielleicht ist es für diese Generation besonders schwierig, weil ihr Leben eigentlich prägt ist von einem Fortschritt und einer Entwicklung. Und irgendwann mal geht es einfach nicht mehr weiter, nicht mehr Verantwortung. Oder irgendwann mal bist du in unserem Fall im Vorstand von dieser Kirche. Aber was ist denn, wenn du dort nicht mehr drin bist? Oder vielleicht bist du leitend in einer Funktion. Und was ist, wenn du nicht mehr dort bist? Wo gibt es einen neuen Platz?
Wo gibt es einen neuen wertvollen Platz, einen neuen wertvollen Beitrag, auch wenn sich vielleicht deine Rolle, deine Aufgaben, deine Verantwortlichkeiten verändern tun. Etwas Lustiges ist mir aufgefallen. Wir haben jetzt ja die ganze Zeit darüber geredet, über die Eigenheiten von diesen aktuellen Generationen. Und als ich mich gefragt habe, wie könnte denn so ein konstruktives Miteinander von diesen Generationen aussehen, bin ich über einen Bibelvers gestoßen, der rund 2000 Jahre alt ist. Offensichtlich sind Spannungen zwischen den Generationen nicht das Thema, das wir erst seit heute kennen. Ist nicht etwas, das mit OK Boomer oder Gen X oder Generation Y zu tun hat. Es ist nicht etwas, das geprägt ist von diesen Social Media oder von gesellschaftlichen Entwicklungen. Es ist ein Phänomen, das sogar schon der Paulus und der Timotheus zur Zeit vom Neuen Testament kennt haben. Und der Ratschlag, dunkelt mich, so altbekannt und trotzdem so aktuell wie vieles anderes aus der Bibel heraus, das mit ins Leben hineintrifft. Und darum orientieren wir uns in dieser Frage, wie ein gemeinsames Miteinander könnte aussehen, an dem Text aus dem 1. Timotheus 5, Vers 1 und 2, wo der Paulus seinem Schützling ratet: Einen älteren Mann fahre nicht hart an, wenn du ihn ermahnen musst, sondern rede mit ihm wie mit einem Vater. Die jungen Männer behandle als deine Brüder. Sei zu den älteren Frauen wie zu deiner Mutter und zu den Jüngeren wie zu Schwestern, aufrichtig und zurückhaltend. Die Spannungen im Miteinander sind oftmals auch Spannungen zwischen den Weltanschauungen, Spannungen zwischen den Rollen, Spannungen zwischen eben unterschiedlichen Schwerpunkten, die man setzt, Sachen, die einem wichtiger sind oder weniger wichtig sind. Und der Paulus ratet am Timotheus da etwas, wo er sagt, ich habe für beide Gruppen einen Ratschlag, wie das Miteinander gelingen kann. Zuerst im Umgang mit den Älteren, also das Wort an die Jüngeren unter uns. An die eben vielleicht noch nicht zu dieser Generation der Boomer dazugehören. Die Stärken von dieser Generation sind die christlichen Tugenden, die sie haben. Wir können enorm viel von dem lernen. Von Fleiss, von Treue, von Zuverlässigkeit, von Engagement und Leidenschaft. Vom Durchheben, auch wenn es vielleicht nicht gerade Erfolg sofort und jetzt gerade gibt. Von dem können wir profitieren, wir können das ehren, wir können das wertschätzen und uns inspirieren lassen von dem. Wir können profitieren von diesen Erfahrungen, die sie haben, im Leben und im Glauben, von diesen Schlachten, die sie geschlagen haben. Und ich glaube, für uns heisst es, das wertschätzen. Auch wenn das vielleicht in einem anderen Kontext passiert ist. Auch wenn sie vielleicht keine Ahnung haben von all diesen Programmen und Computern und Situationen heute, zu sagen, die Schlachten, die sie geschlagen haben, sie können uns helfen, Umgang mit Herausforderungen in unserem Leben. Sie können uns helfen, weiterzubauen auf einem Fundament, das enorm stabil ist, das enorm überwältigend ist, von dem, was wir da dürfen haben, als Kirche, als Gemeinschaft oder in unseren Familien drin. Wir sollen das ehren, sollen das respektieren, das wertschätzen. Es sind Sachen, wo wir uns gegenüber öffnen können und vielleicht einen Schritt zurück machen von dem OK-Boomer und sagen, lass uns mehr auf den Inhalt, auf die Stärken schauen, als vielleicht manchmal auf die Art und Weise, wie etwas dann daherkommt. Auch wenn es vielleicht ein bisschen verstaubt aussieht. Auch wenn es vielleicht nicht fancy oder englischsprachig ist jetzt so. Wir können viel daraus herausziehen, aus dem heraus. Und das Zweite ist ein Ratschlag, den der Paulus hier schon den Boomer gegeben hat, den Älteren. Ich glaube, etwas, was eng zusammenhängt auch mit dem Phänomen von OK-Boomer. Die Frage, wie dass die Älteren ihre Erfahrungen mit Jüngeren teilen. Paulus sagt, biete dich an als ein Bruder oder eine Schwester und nicht als ein Lehrer. Ich glaube, warum manchmal junge Menschen schwieriger Zugang finden zu älteren Menschen ist, weil die älteren Menschen so auftreten, als ob das, was sie erlebt haben, etwas ist, was man jemand anderem beibringt. Vielleicht haben sie früher so gelernt, oder? Man hat das gelernt, man hat es auswendig gelernt, man hat es so übernommen. Und sie bieten sich eigentlich nicht als Brüder oder als Schwester an, nicht als Begleiter, sondern als Lehrer, der mehr weiss, der weiter ist, der schon mehr erlebt hat im Glauben und im Leben. Und das verdrückt vielleicht den Freiraum, den jüngere Menschen brauchen, um eigene Erfahrungen zu machen, um eigene Entscheidungen zu treffen. Und sie versuchen, sich so stark zu emanzipieren und loszulösen von dieser Weisheit, weil sie sagen, ich muss doch selber. Ich muss doch selber einen Weg finden. Ich muss doch selber wissen,
Will ich das? Glaube ich das? Ist das wahr? Ich glaube, jüngere Menschen profitieren von deiner Erfahrung nicht dann am meisten, wenn du ihnen sagst, wie man es machen sollte oder wie du es gemacht hast oder wie du es machen würdest, sondern wenn du sie begleitest auf ihrem Prozess. Als eine, der auch schon Schlachten geschlagen hat, als eine, die auch schon durch die Täler vom Leben hat müssen durch, an ihrer Seite stehst, sie ermutigst und sagst, wie ein Bruder oder eine Schwester, ich glaube daran, dass du es schaffen wirst. Ich glaube, dass du einen Weg finden wirst. Ich glaube, dass Gott treu wird sein und dir wird helfen da drinnen. Komm, lass uns zusammen aushalten. Lass uns zusammen weitergehen. Dass du den Glauben und den Wachstumsprozess begleitest und förderst. Und vielleicht ab und zu mal einen Schritt zurück machst. In der Form, in der Art und Weise, wie etwas muss sein. In den Entscheidungen, die jemand anderes treffen darf. Und so ein bisschen Platz machst, dass ein Mensch eine eigene Beziehung zu dem Gott kann haben und leben. Wenn wir beide, die Boomers und Nicht-Boomers, einen Schritt aufeinander zu machen, dann können wir das grosse Potenzial, das in diesen Generationen liegt, das Potenzial der Ergänzung, das Potenzial vom Miteinander, das Grossartiges kann erreichen, noch viel besser nutzen. Wenn wir vielleicht einmal mehr einen Schritt zurück machen, mal runterschlucken, einen Gedanken mal auf die Seite schieben und sagen, ich gehe auf eine neue Art und Weise auf andere Menschen zu und sage, ich höre mal. In ein Miteinander hinein, das geprägt ist von Respekt, das geprägt ist von Freiraum und das geprägt ist von der Ergänzung, vom Miteinander, wo man sich freut. Ich glaube, dann kann enorm viel aufwachsen. Und so habe ich zum Schluss von dieser Predigt ein paar Fragen für dich, ganz persönlich, die du dir selber stellen kannst. Für alle die jetzt vielleicht nicht Boomer sind, die Frage, was kann ich von dieser Generation lernen? Ich ganz persönlich. Wo habe ich persönlich vielleicht noch etwas zu bereinigen? Die ganze Predigt angehockt und mir sind immer Erlebnisse in den Sinn gekommen, wo ich gemerkt habe, das war nicht so cool gewesen und dort hat mich jemand verdrückt und dort habe ich es nicht so leise gefunden, dort hat sich jemand aufgedrängt. Wo ist es vielleicht auch an mir, um zu sagen, ich lade das zurück, ich lege das ab, ich vergib das ganz bewusst und gehe wieder neu auf andere Menschen zu. Wo sollte ich vielleicht mehr connecten mit dieser Generation? Ich sage ganz bewusst, nimm mal wieder das Telefon in die Hand, rufe jemanden an und sage, hey, ich will gerne mit dir abmachen. Ich habe ein paar Fragen an dich. Von deiner Erfahrung, von dem, was du erlebt hast. Und vielleicht noch ein paar Fragen für die Boomer unter uns. Wenn du dich zu dieser Gruppe dazu zählst, bist du versöhnt damit. Versöhnt damit, dass du vielleicht heute an einem anderen Punkt stehst, wie vor 20 Jahren. Versöhnt damit, dass die Zeit, wo du drinnen aufgewachsen bist, Spuren hinterlassen hat an dir. Dich geprägt hat. Versöhnt damit, dass es vielleicht einen neuen Platz muss oder darf geben im Miteinander. Da, im privaten Umfeld, in der Arbeitswelt. Und unsere Frage an dich, bist du bereit, dich nochmal zu investieren? Zu investieren in die Vision. Ich weiss, es war ein langer Lauf. Ich weiss, du hast viel investiert. Aber wir brauchen euch. Wir brauchen euch. Vielleicht nicht mehr in der gleichen Rolle, nicht mehr in den gleichen Aufgaben, nicht mehr zuvorderst vorne als Speerspitze. Aber als Menschen, die die Vision gemeinsam mit uns anderen mittragen und mitbauen. Auch in diesen kommenden Jahren und Jahrzehnten. Ich sage, das, was wir da hatten, die Parkarena, das Town Village, die grossen Visionen sind wie ein Fundament. Und jetzt wollen wir Menschen erreichen mit dem. Menschen, die Gott noch nicht kennen. Menschen in deiner Generation, Menschen in meiner Generation, Junge und Alte, gemeinsam miteinander erreichen. Es gibt einen Platz für dich. Er sieht vielleicht ein bisschen neu, ein bisschen anders aus. Du bist noch mal mit dabei für die nächste Etappe. Fürs Gebet möchte ich jetzt zuerst alle Boomers bitten zum Aufstand. Ja, ich weiss, ihr müsst euch jetzt outen, aber wir ehren euch für das. Also all die sagen, ich zähle mich zu dieser Generation, stehen auf, wir anderen gemeinsam beten für euch. Jesus, ich danke dir von ganzem Herzen für all die Menschen, die jetzt da stehen. Ich
kenne viele von ihnen. Und ich bin enorm dankbar für all das, was sie investiert haben. Investiert haben in die Kirchen hinein, investiert haben in ihre Familien hinein, investiert haben in unsere Gesellschaft hinein. Ich danke dir für all die coolen Eigenschaften, die du ihnen gegeben hast. Dass du ihnen manchmal durch schwierige Prozesse geholfen hast, dran zu bleiben, treu zu sein, sich anzubieten. Ich denke an so viele da innen, die sich nicht schade waren, die immer da waren, wenn man sie gebraucht hat. Wir wollen sie ehren für das. Wir wollen sie ehren für all die Schlachten, die sie geschlagen haben. Ehren für all das, was sie errungen haben, manchmal unter Tränen, manchmal unter persönlichem Verzicht. Wir danken dir für den grossen Schatz an Erfahrungen, an Weisheit, an Erlebnis. Dass viele von ihnen Herzen haben, die voll sind von Leidenschaft für den Glauben, voll sind von Erfahrungen, die uns anderen zurufen. Es lohnt sich, mit dem Gott dran zu bleiben. Er meint es gut und er kommt zu seinem Ziel am Schluss. Und ich bete gemeinsam mit euch, dass ihr für die Jahre, wo ihr noch bleibt, für die wahrscheinlich einige Jahre, wo ihr noch bleiben werdet, nochmal eine neue Leidenschaft, eine neue Vision dürfen entdecken. Dass euer Herz nochmal neu anfängt zu brennen für die Sache von Gott, für die Kirche und für das gemeinsame Miteinander mit anderen. Und dass ihr dürft einen Platz finden, wo ihr euch wohlfühlt, wo ihr eure Sachen könnt einbringen könnt, ohne immer das Gefühl müsst zu haben, ihr müsst jemand anderes sein. Und wo ihr aus dem reichen Erfahrungsschatz raus, aus dem vielen, was euch ausmacht, an Wertvollem, könnt verschenken und investieren in andere Menschen, auf dass sie aufblühen dürfen. Amen. Und jetzt dürfen die absitzen und wir beten miteinander für all die nicht Boomers sind, die dürfen jetzt aufstehen, also alle anderen. Und Herr Jesus, so wollen wir uns eins machen in dem Miteinander von den Generationen. Und ich bitte, dass du uns hilfst, unser Herz nochmal zu öffnen gegenüber diesen Menschen aus dieser Generation. Bittet für die schwierige Erfahrungen gemacht haben, die jetzt vielleicht an Eltern gedacht haben oder an Führungspersonen gedacht haben, in der Kirche, in der Wirtschaft, gesagt haben, ich bin eigentlich froh, dass die endlich nicht mehr so nahe sind. Bitte, dass du die Wunden, die da entstanden sind, heilen tust. Du kannst das. Wir wissen, wir alle Menschen sind fehleranfällig. Wir alle sind unvollkommen. Und wir wollen bewusst auch loslassen, dort, wo Sachen uns trennen, einen Schritt auf andere zuzumachen. Und ich bitte dich, dass du uns so Begegnungen schenkst mit Menschen, die uns inspirieren. Menschen, die uns helfen in unserem Unterwegssein, in unserem Alltag, in unserem Glauben, in unserem Miteinander als Kirche. Und wir wollen ganz bewusst sagen, wir wollen nochmal einen Schritt machen auf die Menschen zu, sagen, dass das Ehren, was sie haben, heisst auch, uns dem gegenüber zu öffnen. In unseren Small Groups, in unseren Ministry-Teams, wo wir drin sind, überall, wo wir uns engagieren, sagen, wir machen nochmal einen Schritt aufeinander zu. Und wir wollen unsere Hände ausstrecken und sagen, wir sind offen zum Profitieren von dieser Generation. Lass uns das ehren, was du gemacht hast, mit, in und durch die Menschen, die vor uns gelaufen sind. Amen.